Jo, hi. Wir haben hier eine gebrauchte Spülmaschine bekommen, eine Bosch. Und die hat einen Fehler, ein Problem, das möchte ich hier einmal vorführen und beschreiben und vielleicht hat jemand eine Lösung dazu. Wenn wir die Lösung finden, werde ich auch noch ein zweites Video dazu hochladen und dann, die Lösung für das Problem beschreiben. So erst einmal bloß die Problembeschreibung und vielleicht hat ja jemand einen Rat. Also sie ist am Warmwasseranschluss angeschlossen. Habe das hier auch eingestellt, das Warmwasser, man kann das hier sogar einstellen, von 00 auf 01 gestellt, und habe von den Schlauch nochmal abmontiert am Ventil, da kommt auch Warmwasser raus, also der Anstoß ist nicht das Problem. Einmal kurz die Problembeschreibung. Direkt wenn man sie anschaltet, ertönt ein Geräusch und es wird irgendwie immer lauter. Und aber es wird keine Fehlermeldung angezeigt. Also die Frage ist, ob es an der Pumpe liegt, am Magnetventil, am Aquastopp, und ich habe auch schon, was ich sonst schon noch gemacht habe, ich hatte das Filtersieb vorne beim Aquastopp gereinigt und entkalkt mit Zitronensäure. Habe hier unten die Abdeckung weggemacht, habe mal in der Pumpe gefühlt, ob da irgendwas zwischen den Flügelrädern drin ist, da war auch nichts zu fühlen. Und ich hatte auch hier den Sprüharm abgebaut und da hinten da die Eingangsöffnungen auch etwas gereinigt. Da gab es nämlich auch irgendwo im Internet den Rat, dass wenn es lautes Geräusch gibt, dass es auch da von den Düsen kommen kann. Hat aber alles nichts gebracht und aktuell ist es so, es zeigt keine Fehlermeldung an. Das ist das Interessante. Es macht nur dieses komische Geräusch. Es wird außergewöhnlich laut. Noch klingt es normal. Jetzt das. Das klingt ungesund. Der Schlauch fühlt sich auf jeden Fall nicht so an, als wenn da irgendwie Wasser durchkommt. Es scheint an der Wasserzufuhr zu liegen, kann das sein? Und jetzt wird es unheimlich. Genau. Und vielleicht kann ja zufällig jemand das Geräusch eindeutig zuordnen, wo das herkommt. Ich habe jetzt bisher nur Vermutungen. Magnetventil? Fragezeichen, dass da irgendwie was nicht Wasserzulauf freischaltet.